قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. Da sprach Jesus, Sohn der Maria: O Allah, unser Herr, sende uns einen Tisch vom Himmel herab, mit Speise, dass er ein Fest für uns sei, für den Ersten von uns und für den Letzten von uns, und ein Zeichen von dir, und gib uns Versorgung, denn du bist der beste Versorger. قال الله إني منزلها عليكم. Allah sprach: Siehe, ich will ihn niedersenden zu euch.